Der erste Mal schlaf Erzähl mal weiter, Meister Null meinen behältsten Eingleifen hast du es zu verdanken, dass nicht noch Schlimmeles passiert ist So, und jetzt bitte alle schön in eine Reihe aufstellen und dann gehen wir zusammen in Richtung Bushaltestelle Jeder nimmt sich einen Partner an die Hand und dann gehen wir in Richtung Ey, ihr Ganoven, lasst gefälligst den Mann in Ruhe, euch werde ich helfen Wieso müsst ihr Limitolisten auslauben und erpressen, ihr verfluchten Verblecher Aber musstet ihr wirklich so feste zuschlagen, es waren doch schließlich nur Vierjährige Kung-Fusius sagt, es ist nicht alles so wie es scheint Öffne dein Inneres und du siehst Dinge, die du nicht siehst Ein kleiner Schlauch wird irgendwann zu einem großen Baum mit kläftigen Ästen Der Weg zu Fuß ist oft länger als über den Belg Das verstehe ich jetzt nicht so ganz Es stammt eindeutig von Konfuzze Konfuzze, weil ein sehr weise Mann und Wilkele hatte Kämpfe, leben nach seinem Vollbild und mit seinen Weisheiten Möge der Reiswein mit uns sein, Prost Meister Bloß Daniel, wenn du ausgetrunken hast, fangen wir mit dem Claning an Ich melde dich in die Geheimnisse der Affentechnik einweinen Lass mal, ich finde es reicht, wenn sich einer zum Affen macht Diese Rolle steht dir übrigens sehr gut, Meister Übrigens, Kung-Fuze sagt, im Wein liegt die Wahrheit Also nenne, Prost Meister Ey Daniel, du klingst mir meinen ganzen Leiswein weg Habe ich bereits Du blinkst mich zur Weißglut, ich kollabiere gleich Du Alsch, dir werde ich helfen Handel, ihren Wein wegzutrinken Du kleiner Scheißel Kung-Fuze sagt, wenn es am schönsten ist, sollte man gehen, ne? Ich kling dich, du Lecksack, lauf nur, lauf Ich jage dich, wenn es sein muss, die ganze chinesische Maul entlang Bis nach Nippon Hilfe Ich kling dich Hilfe, Hilfe, hilf mir Du Lecksack, ich kling dich Ich kling dich, wanker, wanker Wanker, wanker, wanker Wanker, wanker, wanker